Du nähst gerade, deine Nähmaschine macht komische Geräusche und die Unterseite sieht so aus, dann will ich dir mal sagen, woran das liegt. Mit wirklich ziemlich großer Sicherheit liegt das daran, dass du vergessen hast, hier einzufädeln. Die meisten vermuten, dass es am Unterfaden liegt, aber es ist der Oberfaden, der das Problem macht. Ich erkläre dir in einem unserer letzten Videos, wo das Problem ist und das dort ausführlich und in Ruhe, Schritt für Schritt. Aber denk dran, das Problem ist hier, der Hebel, der Oberfaden muss da richtig drin sein. Falls du unseren Kanal noch nicht kennst, such einfach nach Nähmaschinenprofi Fred Lange oder falls du bei Instagram unterwegs bist, kommentiere einfach YouTube und wir schicken dir den Link.